Mitten im Kampftutorial hier bei Tales of Berseria. Hi Freunde, willkommen zurück. Manuell benutzen, dabei mit L1 Abwehr. Das führst du einen schnellen Schritt aus. Funktion schon ein Schritt verbraucht ein wenig SG. Und um die mit Seelengrad war SG genau. Um in die mit L angezeigt zu springen, dann kann sogar während einem Kampf ausgeführt werden. Sehr gut. Dann kann ich nur einen Chance und du stellst etwas SG wieder her. Okay. Also kann eine Seele erscheinen. Sammle es an, meine Seele zu erhalten. Ist das eine Seele? Das war fehl! Ja. Er hatte betäubt an. Jetzt geht's die an den Kragen. Vergiss es. So läuft das nicht. Mit dem Rebel Crow. Ups, verdammt, da war es zu spät. Spin Tracking. Ich track dir gleich auch. Muss ich jetzt meine Arte hin? Kein Zugriff darauf, für den Schrank auch. Alter, ich sehe nichts mehr. Hilfe! Ja, wie gesagt, ich sehe nichts mehr. Der gerade schon wieder. Aua! Ja. Hat die ganze Zeit so gut geklappt, jetzt plötzlich nicht mehr. Schade. Ja, kennen wir. Kann ich irgendwie überspringen? Nö. Haben wir gerade schon gesehen? Ja, ist klar, Mann. Du. Na komm. Ja. So. Also, danke schön. Und jetzt geht's los. Ja, hier sterben wir. Bist du? Viel fehlt nicht mehr, wa? Daneben. Wir gehen mit Rebel Crow an. Und daneben. Und jetzt geht mehr. Ah, aber jetzt aber wieder. Sag mal, das war aber unhöflich. Und tschüss. Why are you holding back? You noticed. Well done. You pass. Of course. His Moloch would never be so weak as that. I am his Moloch no longer. First, let me tell you what has transpired these past 3 years. There are exorcists now throughout the land, challenging the reign of demons with the help of... Tell me. Tell me where Artorias is. You may find him in the capital city of Logris, in Midgand. You won't stop to listen. I can tell you what it was you saw that night. That night, the ritual he performed shifted the very course of the world. A host of Malachim descended, and with their strength, the emergent exorcists quelled the demon tide. Now, he serves as leader of the Exorcists' Abbey, an institution that enjoys the unconditional faith of the kingdom and public. A shield to guard the people, and a sword against demons, Artorias Colbrand, the world's savior. With power stolen by sacrificing Laphicet. Indeed. But his power is not yet absolute. The man can still be killed. Why are you doing this? Make a successful escape from this place, and I'll explain.
Escape? So that's your game. Fine. I don't care what the world thinks of me. What matters is my vengeance against Artorias. That's all. I have shattered your yoke. We must hurry. Wieder viel passiert hier. Die Frage bleibt immer noch, warum hat er das Opfer gebracht? Hat er es einfach nur getan, weil er wusste, okay, damit steigen halt die Malakim runter. Warum auch erst jetzt ein anderes Thema. Und ja, vielleicht hat er das wirklich nur getan. Also kann nur zwei Optionen geben. Er hat es getan, um halt eben halt der flutenden Dämonen Einheit zu gebieten. Oder aber er hat es getan, weil er wusste, okay, so wird er der Retter der Welt. Und was natürlich auch ein bisschen angekotzt hat, dass er seit der Nacht vor vielen Jahren, als Velvet noch ein Kind war, so hat er offenbar irgendwie seinen rechten Arm eingebüßt, zumindest in die Beweglichkeiten und so weiter, quasi ein halber Krüppel und so, und er hat natürlich keinen Bock drauf. Ja, es kann, glaube ich, viele Gründe vergeben. Was ist das Glanz des Wunderkinds? Die Fertigkeit auszulösen. Was eine zufällige. Die 6 Basiswerte erhöht, ja, leckt mich am Arsch. Arte Verteidigung, Arte Angriff, Entschuldigung. Fokus kennen wir alles bereits aus eben Tales of Cestiria. Titania, Gefängnisinsel. Aber warum hat er sie hier eingesperrt? Und wieso ist Zeus nicht mehr sein Malakim, schrägstrich nicht mehr sein Seraphim? Oder ein Seraph? Ja, ist das gleiche, also einfach nur. Also ich schätze zumindest mal, würde keinen Sinn ergeben, wenn es nicht so wäre. So, hier kommen wir also raus. Die Frage ist immer noch, was ist mit Velvet geschehen? Und mit dem Arm und so, eigentlich logisch, dass Artorius, sagen wir mal so, ist ein offizieller Name, den ihr ja abgehackt hat, aber trotzdem, warum hat sie diese Kräfte erhalten? Und ja, dank diesen Kräften können sie jetzt halt, indem sie einfach Dämonen absorbiert, muss sie vermutlich nicht pennen, muss sie irgendwie nichts essen, nichts trinken, kann sie einfach so ernähren. Aber wenn man schon fragt, Dämonen runtergefallen, in uns gecatcht, okay, wir haben sie absorbiert oder so, keine Ahnung. Aber wo sind dann ihre menschlichen Körper hin? Weil die waren vorher noch irgendwie, naja, jetzt wird aufgetaucht, aber jetzt doch nicht mehr. Viele Fragen, hoffentlich auch viele Antworten. Aber erstmal schauen. Denn Ceres meinte, ob wir es überhaupt schaffen zu entfliehen. War überhaupt welche mit der Kralle? Ist auch gut. Der Raum da vorne. Welcher Raum da vorne? Ah, sogar der Treppe. Cool. Ich kriege ein bisschen sehr viel, aber das Gefühl. Jetzt will mir das Spiel sagen, hey, bereite dich lieber besser vor, weil gleich geht's. Ja, sind wir da aus dem Raum mit Waffen? Muss sein, aber wir haben gar keinen anderen gesehen. No one raised the alarm. I can see that. Take what you need from here. Und vor allem können wir plötzlich Malakim sehen, ne? Ist auch interessant. Gut, Dämonen können ja auch Malakims, Malaks, Seraphim, wie auch immer. It looks like they kept prisoners of Vex in here. Rope. This will be useful. Quite a blade. I know that sword. Stormhowl. What is it doing here? Well, it's too big for me. You're not taking it? It's a celebrated masterpiece. And if I can't use it, it's worthless. All right. Are you ready then? What's going on here? Tja, soviel zu dem braven Mädchen von früher, wa? Also gut, ich meine, was sie erlebt hat vor 3 Jahren. 3 Jahre lang war sie unten eingesperrt. Das musste irgendwie... Naja, wisst schon.
einen Einfluss haben. Schade, schon abgeblockt. You didn't even flinch. I already told you. I am his Moloch no longer. Is there a ship waiting? So you already know we're on an island. Yes. I've learned that this is a prison island for violent criminals, and that there are scores of demons locked away here. Demons say lots of things when they don't want you to eat them. The prison has docks at both the front and rear entrances. Our ship is on the back side. Got it. The back docks. Oh Mann, ey, diese Musik. Starker Aufzug, wa? Alter Schwede. Ich hoffe trotzdem, dass wir im Verlauf des Spiels noch ein bisschen wieder, ja, halt so Eigenschaften und Merkmale der guten alten WoW Crew kennenlernen, weil für mich sieht schon ein bisschen. Interessant, der Typ konnte sie auch sehen, also Ceres, da hat er immer so, hä, warte mal, Seraphim und so sieht man doch eigentlich sonst, ja, kann nicht jeder sehen. Das ist hier wohl ein bisschen anders. So. Oder vielleicht ist das irgendwie auch ein Pseudo-Exorzist, oder keine Ahnung. Okay. What is this thing? That's a special mass of mana. Think of them as the souls belonging to a family of Malachim. They appeared all over after the Advent 3 years ago. Another after effect of the Advent. If you collect enough of them, you might be able to solicit the cooperation of a Moloch family. And I'm supposed to take your word for it? I'm not forcing you to do anything. Whether you collect them or not is up to you. I might as well pick them up. I'll use every tool at my disposal. Indeed. You'll have to if you want your revenge. Interessant, ich dachte, vielleicht gäbe es noch ein paar mehr Punkte. Velvet Level 5. So. Was? Halbautomatisch? Ja, den Quatsch eingestellt. Manuell natürlich. Selbstentscheiden, ja, also das irgendwie eingestellt. Muss man ganz kurz gucken. Den schneidet man eigentlich doch gerne. Der Rest, ja, wir haben noch etwas. Also, irgendwie die Klaue von irgendeiner kaum nutzen. Schade irgendwie. Da haben wir noch nichts. Artelliste hat leider erst da. Ja, da kommt sich noch einiges dazu. Ausrüstung, die Blutklinge, die ihr bereits kennt. Kampfmontur, ja, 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 lalala, tralala. Gut, Stil. Ja, ist ein bisschen der falsche Zeitpunkt. Aber egal, geht's da. Wohin geht's hier? Also, eigentlich muss ich ja in der Docks, wird es noch schön angezeigt. Hier ist ja eigentlich fehl, ich muss ja runter. Wenn ich schon mal hier bin, ich weiß nicht, ob ich wieder mal hier zurückkomme. Gerade sagt das Spiel irgendwann so, oh, nö, du kommst nochmal zurück. Guards coming. 2 of them. This way. Did you hear? The path around the island is off limits now. They say the ground's weak and could collapse. The path that goes under the watchtower? That's all right. Nobody uses it anyway. True, but it was a nice shortcut to the docks. A shortcut to the docks. Under the watchtower. A number of guards have gone missing. It would seem we have intruders on the island. All exorcists, break into 2 groups and converge at the front and rear gates. Understood. No one will get past us. Stay sharp.
The threat could be serious. Yes, sir. This isn't going to be easy. Then we'll need reinforcements of our own. Where are the cells? They should be on this floor. You plan on involving the other prisoners? I'll use any tool I have at my disposal. Ja, das ist mal interessant, wa? Irgendwie, wir kämpfen nicht Seite an Seite der Hirten, Schrägstrich Exorzisten, oder sind sogar solche? Nee. Jetzt catchen wir sogar gegen die. Denn sie sind unsere Feinde, lalala. Ich bin gespannt, ob wir irgendwie, naja, sprich weitere Andeutungen an Tales of Berseria kriegen. Auch halt bezüglich noch irgendwie Mount Telos und so. Wäre schon noch echt geil. Who in the blazes are you? Aus dem Weg, Mann. Kampftutorial! Um das Ziel zu wechseln, das ist doch einfach geil. Ja, das ist der Speer Ordonnanz. Keine Schwäche, Widerstand. Es sind Luschen. Kommt her. Was machst du hier? Geh mir hier nicht auf den Zeiger! Wie war das? Also, That should do it. glaube ich auch. Die Buch der Monsterinformationen ein Ziel. Es sind ja gar keine Monster. Listen up! I'm opening every door to every cell. We're getting off this island. What the hell? You serious? Split into 2 groups and rush the front and rear gates. Break through the gates and you'll have a ship. But aren't they guarded by exorcists? I mean, that pirate Von Eifried's the only one who's ever broken out of here. And he didn't pull it off just by himself. He was hauled out by some old exorcist named Melchior or something. Von Eifried? And Melchior. I won't force you! You want to rot in here? Then rot! I'm with you. Anything's better than another day in this rat Let's do hole. it. I'm going home to my family. Me too! Yeah! Let me out, Rogues girl! like us are always I'm up for a sick of gamble. the slop they feed us. Ceres. Let's go! We'll murder those exorcists! Open all the doors! That ought to draw the attention of the guards. In the meantime, we'll search for that watchtower. From there, we can follow the outer path down to the docks. So you're leaving them all to their fates? I told you, we'll use any tool I need. Ziemlich rabiat, die Gute. Oh, da haben wir noch ein Gespräch da oben. Ja, wir haben keinen Bock drauf. Wir warten erstmal, bis sich alles beruhigt hat, oder was? Was machst du denn hier? You're not going to escape? Don't underestimate the exorcists. They're all gonna die like dogs. Or goblins. This abbey that's in charge of this place.
They're that amazing. Amazing doesn't even begin to cover it. The exorcists of the Abbey joined forces with the Kingdom of Midgand. And they've got the whole world in their pocket. They're merciless. They hunt down any human who becomes a demon. Going against them means taking on the whole world. And I bet I know who's at the top. Those who get captured and sent here are the lucky ones. We may be monsters, but at least we have our lives. Sure, until they get fed to me. Thanks for the info. Even if you manage to escape this place, thousands of exorcists controlling powerful Malachim will be out there waiting for you. There's nowhere for you to run. Nowhere. I'm not going to run. I'll gladly die, as long as I take Artorias with me. Interessante Info, vor allem, wieso kann der Typ noch sprechen in seiner Gestalt. Und warum... Ah, ja gut, wir können so Seraphim sehen, aber natürlich nicht irgendwie die wahre von einem Dämon oder so etwas, keine Ahnung. Ist noch alles ein bisschen... Wir werden es rausfinden müssen. So, ich habe bereits... Wo sehe ich denn diese verdammte Info? Muss ich irgendwo... Ja gut, es fehlen nur 2 Punkte, also nicht mehr... Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Ich habe jetzt da noch so eine Kugel gefunden. Ich gehe direkt mal nach... Hier nachgucken. Die Musik, hey. Du. Hier den Mund und so, oh, wir hängen ein bisschen ab und so, oh, das ist doch alles geil. Also was ist da? Oh, eine Truhe. So, was ist da auch? Echt selten. Kampfstiefel. Oh yes. Das, Mann, wir machen immer einen falschen Punkt. Das macht doch Spaß. Also dann, wir haben schon Kampfstiefel. Ah, plus das Gefahr. Okay. Maximale KP. Yeah. Wir sind krass. Und die Exorzisten machen wir doch nass. Exorzisten. Ja, ist natürlich kein Wunder, dass sie nicht Hirten heißen können. Weil, ja, eben... sind so Typen wie mich, oder? Die da noch von Cestiria herkommen und denken, was? Wer kann bitte gegen Hirten? Das kann doch gar nicht wahr sein. Das darf nicht sein. Ist der ein Mensch oder ist der ein Dämon? Ja, nun tot. Hä? Das war richtig... Ist mir zu doof. Ist mir echt zu doof. So, Exorzisten. Ja, wir fighten gegen die. Aber ich würde sagen, erst wieder in der nächsten Folge. Und mal gucken, ob wir hier entkommen können, wo es dann eigentlich wirklich entlang geht. Etc. wa? Weil ich glaube mal, sobald wir hier einmal weg sind, kommen wir nicht mehr hierher. Und deswegen, na, lieber zu viel als zu wenig einsammeln. In dem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal mit den neuen Abenteuern von Velvet Crow, dem Racheengel. Ciao zusammen.